Das hohe Lied Des Weibesleib ist ein Gedicht, das Gott der Herr geschrieben, ins große Stammbuch der Natur, als ihn der Geist getrieben. Ja, günstig war die Stunde ihm, der Gott war hoch begeistert, er hat den spröden, rebellischen Stoff ganz künstlerisch bemeistert. Fürwahr, der Leib des Weibes ist das hohe Lied der Lieder, gar wunderbare Strophen sind die schlanken, weißen Glieder. Oh, welche göttliche Idee ist dieser Hals, der Blanke, worauf sich wiegt der kleine Kopf, der lockige Hauptgedanke. Der Brüstchen Rosenknospen sind epigrammatisch gefeilet. Unsäglich entzückend ist die Zäsur, die streng den Busen teilet. Den plastischen Schöpfer offenbart der Hüften Parallele. Der Zwischensatz mit dem Feigenblatt ist auch eine schöne Stelle. Das ist kein abstraktes Begriffspoem. Das Lied hat Fleisch und Rippen, hat Hand und Fuß, es lacht und küsst mit schön gereimten Lippen. Hier atmet wahre Poesie, Anmut in jeder Wendung. Und auf der Stirne trägt das Lied den Stempel der Vollendung. Lob singen will ich dir, oh Herr, und dich im Staub anbeten. Wir sind nur Stümper gegen dich, den himmlischen Poeten. Versenken will ich mich, oh Herr, in deines Liedes prächten. Ich widme seinem Studium den Tag mitsamt den Nächten. Ja, Tag und Nacht studier ich dran, will keine Zeit verlieren. Die Beine werden mir so dünn, das kommt vom vielen Studieren.